Da is die Rüstung herin, die möcht ich mir unbedingt anlegen später. Hallo Miller. A Level up. Geil. Keine Meldung. Wir halten euch auf dem Laufenden. So, mit denen reisen wir jetzt mal nach Sanctuary. So, da. Da steht sie. Die hab ich schon gesucht. Da is aa nix herinnen. Da is nix herinnen. Normal haben wir da aa alles mitgenommen. Ah, das sind die Sachen. Okay. Da müssen wir aa noch weiterbauen. Alter. Sag, boah. Sag Quest-Sache. Da steht aa noch e Rüstung, da steht noch. Alter, wir werden ja nie mehr fertig mit dem Spiel. Wart einmal. Gekocht haben wir ja noch nix, oder? Na. Wo war das jetzt da? Wir haben ab. Das schaut ja gar nicht mal so deppert aus. Mirelurk. Schaut aber lecker aus irgendwie. Ich bin mir jetzt nicht sicher, wart einmal. Wie hat denn das geheißen? Mirelurk, Mirelurk. Haben wir da unten, da. Das brauchen wir für die Katzen zum in die Siedlung holen. Jo. Wow. Hallo, Freund. Preston Garvey von den. So. Minutemen des Commonwealth. Ja, das wird noch ein bissel dauern, bis wir Far Harbor kommen. Coca-Cola. So, ich brauche Munition. So lang kann das jetzt nicht dauern. Und nachdem wir jetzt da die Muni gehabt haben, werden wir das Ganze beenden. Ich mag halt nimmer. Da redet er immer, gell, von wegen, er mag nimmer und dann sowas. Glaab, bei em krieg ich die. Da schau her! Die Größte und Mächtigste höchstpersönlich. Wie kann ich zu Diensten sein? Klar, ich schau mal, was du hast. War mir ein Vergnügen. Ja, ja. Also, der hat noch Drogen. Weg, Preston. Du stehst im Weg, du Aug. Hast du diesen verrückten Flaschenroboter gesehen? Die Händler tun mir leid, müssen immer diese Halsbänder tragen. Jedem geht früher oder später die Munition aus. Ja. Also, was brauchst du? Handeln. Ich habe ein paar Minuten, um mir dein Angebot anzusehen. Klar. Dankeschön. Was hat denn der noch? Hat der Kleidung vielleicht aa? Nudelholz. Na, ich brauch nur 2000. Das werren ma wohl zammenkriegen, oder? Na, schauen ma mal. Das waren eigentlich alles EP gewesen zum Kochen, aber das is mir jetzt eigentlich relativ wurscht. Mir werren dann so viel kochen in dem Spiel und so viel Erfahrungspunkte kriegen, dass ma uns gar nimmer auskennen. So. Is das die orangene? Ja. Das nemmen ma mal mit. Harnisch, linker, rechts, okay. Ah, der kann eh schon nix mehr nemmen. Oder hat eh schon kein Geld mehr. Sehr gut. Klar, ich bin zum Handeln hier. Aber ich werde keine Sekunde lang unvorsichtig sein. Wollt ihr entspannen oder abgehen? Ich hab für beides was da. Was hat's? Waren aller Art. Kommt vorbei und holt euch. Brauchst du was für den nächsten Überfall? Schau dich um. Zeig mal, was du so hast. Sofort, Boss. Sehr gut. Ah, okay, wart einmal. Jetzt schauen ma mal, was ma ihrer noch androhen können. Das gehört ma uns, das gehört ma uns. Weil es war sicher net die letzte Partie, die ma da loswerden können. So. Jetzt muss ich aber langsam tun, weil sonst hab ich ein Problem. Hä? Weg. Brauchen ma den? Weg. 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 Den halt ma uns. Weg, weg. Also na! Den an nemma wieder zurück. Den da. Ich muss ja grad vorsichtig sei, was ich jetzt tu. Okay. Was kann ich denn von ihr mitnehmen? Was hat sie denn an Kleidungen? Wahrscheinlich nix, wie immer halt. Nö. Corky, na. Schrott. Keramik, Beton, Kupfer. 260. So. Und Kaliber 50 braucht ma eigentlich net. Da dann wieder die Hälfte ummi. Weil du kannst ja die ganze Munition so weit eh net verbrauchen. Sehr gut. Ich wette, dafür bekommt man einen Haufen Kronkorken. Ja, das kannst du dir vorstellen, Preston. Pistolen, Gewehre, Granaten und alles, was ihr an Waffen braucht. Okay. Jetzt nochmal zurück ins Commonwealth. Ich hätt aber e Idee fürs nächste Mal, wann's wollt's. Bin grad mal überlegen, wie machen ma das das nächste Mal? BZW, was wollen ma machen? Schauen ma mal, das weiß ich noch net genau, was ma das nächste Mal machen. Wow. Aber das geht ja Fidschipfeilmäßig. Bist du narrisch, ha? Ja? Nein. Ja, ich hab eigentlich... Warte mal. Na. Ah, da können ma e bissel was machen. Essen haben ma. Da e bissel was. Da e bissel Leder. Da in Sanctuary sollt ma aa weiterbauen. Gestärkt. Wenn du noch nicht im Grey Garden warst, guck's dir an. Da wird alles von Robotern betrieben. War ich schon, danke. Kenn ich schon. Tut mir leid, ich wäre gerade keine gute Gesellschaft. Der schon. Dei Gattin is aa noch dran. Ich hab's euch gesagt, ich habe euch gewarnt, von Anfang an. Diese zwei Idioten kommen weg. Braucht keiner. Ja? So, wo is dann die Depperte? Wo is dann die Angrennde? So. Keine Ahnung. Ja, die wird halt da irgendwo ihr unnötiges Dasein fristen. Da is sie. Marcy Long, bewegen, Dunkelwasser bitte. Ihr zwei Idioten könnt euch da unten anzipfen, aber mit mir nicht mehr. Kein Interesse. Danke. Der da kein Haken. Na, mir das nächste Mal was anderes zu machen. Das nächste Mal werden wir Siedlungspflege machen. Zuerst zurück zur Burg. Und dann gehen wir bauen. In der nächsten Ausgabe. So schauen wir aus im Schneckenhaus. Wir hatten doch irgendwo einen Katzenkäfig. Wo ist der? Muss der gewesen sein. Sehr gut, wir holen uns die nächste Katze ins Haus. Mich tät was interessieren. Hier ist Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Es ist 7 Uhr. Alles ruhig hier. Bleibt bei uns, um keine für die Minutemen zu verpassen. Ach ja, die Bruderschaft, die Bruderschaft. Na bitte. So. Den Kasten da mal weg. Oh, da sind Raketen. Den Teppich möcht ich so lassen. Ja, das wird unser Büro. Oder so irgendwas in die Richtung. Weiß ich nicht. Da is die eine Power-Rüstung. Was is da drinnen? Ah. Da is aa noch so viel Panzer drin, ich wer gleich narrisch. Da könne mer aa noch was herrichten. Ah, okay. Sorry, das war mir jetzt nicht bewusst. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und sind im gesamten Land. Bleibt ruhig, so wie wir es mögen. Passt auf euch auf, Leute. Wart einmal, wenn wir jetzt hergängen. Ich will nur was ausprobieren, ich hör gleich auf. Haha, Lügner. Böden. Wieso haben wir so wenig Material? Ach so, okay. Ich hoff jetzt halt nur, dass die Trümmer da jetzt net einersteigen. Nö. Hier ist Radio Freedom. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Alles ruhig, so wie wir es mögen. Passt auf euch auf, Leute. Da hätt mer Böden. Steht, da is da einer. Nö. Naja, e bissel, aber das stört keinen. Was is, wenn mer... Wenn ihr bei mir Realismus erwartet, da bei den Baumodi, vergesst das, das werd's bei mir net sehen. Nö. Toll. Das is typisch Bruderschaft. Gewöhnt's euch dran. Der is da vorne angestürzt. Vielleicht is er wer umkommen. Dann könnten wir rein theoretisch hergehen und da e bissel was mitnehmen. Du hast bestimmt deine Gründe, aber für mich sieht das nach Schrott aus. Preston, ich werd dir gleich zeigen, wer da Schrott is. Na, ich glaub, da hat's desmal net so. Ui, da, schau. Herrlich, oder? Gut. Ich weiß noch nicht, was wir das nächste Mal machen werden. Aber ich glaub, wir werden uns einmal der Siedlungspflege wieder mal hingeben. Und vielleicht da bei der Burg weiterbauen. Ich weiß es noch nicht genau, was wir machen werden. Auf jeden Fall, ich bedanke mich jetzt mal für die Aufmerksamkeit, dass ich euch da die Zeit weggenommen hab. Ich hoff, wir sehen uns das nächste Mal wieder. Ich weiß, das LP dauert jetzt schon relativ lang, aber es wird noch länger dauern, das kannst du mir glauben. Ich hab noch einiges vor mit euch und ich hoff, du bist dabei und auch der Preston ist wieder dabei. Bis zum nächsten Mal, danke fürs Zuschauen.